Schlimmste. Ja, moin Leute, heute mal ein kleines Video Maschinenpflege. Ich habe meine Stelle ausgemistet und jetzt ist immer wieder an der Zeit, die Lore auszuwaschen, den IHC und den Radlader zu waschen. Das Zeug schaut alles aus wie Sau und ein bisschen Sauberkeit gehört ja dazu. Ja, ich wünsche euch viel Spaß dabei. IHC hat es auch notwendig, um den IHC sauber zu bringen. Innerher haben wir gründlich erst rausblosen. Da ist ein Haufen Mist, da Dreck reingedrungen. Das blose ich jetzt erst einmal im Gröbsten raus. Dann kommt er auf die Waschplatten und dann war er mal gründlich gewaschen. Ja, und dann schauen wir noch einmal weiter, dass der dann auch wieder schön frisch ausschaut. Was haben wir noch unbedingt gemacht, sind die Dämpfer vor der Tür da. Thank you.
wieder gründlich sauber. Der ganze Schlamm, der ganze Dreck ist unten. So gehört sich das für einen Bulldog. Der darf man auch mal gepflegt werden. So, dann können wir schon mal nicht rein sehen. Können wir gleich einmal die ganzen Armaturen da ein bisschen abfreien. Ich kann mal innen hier wieder in die Armaturen mit reinigen. Ich bin hier so weit wieder weg. Vor allen Dingen das Ganze, was ich mir die Füße dann einschlaf. Ist ja zu. Und wenn ich Mist verfehle, da kommt immer Haufen Dreck zusammen. Aber was will man machen? So, der Schlepper ist gereinigt, der ist wieder gründlich sauber. Die Scheiben sind alle geputzt, innen ist er einigermaßen rausgeputzt, dass er nicht mehr so groß ausschaut. Also wie gesagt, auf Hochglanz habe ich mir natürlich nicht gebracht. Ich habe aber mit Reinigungsmittel jetzt gearbeitet, sondern einfach mit dem Dampfstrahler an der Düse. Auch nur auf der Kaltwasserstufe und nicht auf Heißwasser. Wie gesagt, solange im Winter noch benutzt wird, lohnt sich das nicht. Aber so, das Ergebnis ist doch schon wieder ganz gut. Auspuff ist wieder einigermaßen sauber. Und der ganze Schlamm und Regen ist auch unten. So schaut der Bild wieder top aus. Also dann, ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal. Ich wünsche euch was. Servus.